Du fährst, hörst Musik und plötzlich kommt es aus den Tiefen deines Autos. Dieses Geräusch. Ein seltsames, neues, undefinierbares Geräusch. Deine erste Reaktion? Wahrscheinlich die gleiche wie bei 90% aller Fahrer. Du drehst die Musik lauter. Du sagst dir, ach, das geht von alleine wieder weg. Da ist sicher nur irgendwas reingefallen. Das spreche ich bei der nächsten Inspektion an. Und du fährst weiter. Und genau in diesem Moment machst du einen Fehler. Vielleicht den teuersten Fehler deines Autofahrerlebens. Denn dein Auto hat gerade mit dir gesprochen. Und das war kein freundliches Flüstern, es war ein Hilfeschrei. Und du hast ihn ignoriert. Ich arbeite seit 15 Jahren an Autos. Ich habe Motoren gesehen, die in 1000 Teile zerrissen waren. Ich habe Getriebe gesehen, die zu feinstem Metallstaub zermahlen waren. Ich habe Bremsscheiben gesehen, die wie Porzellanteller zersplittert sind. Und weißt du, was fast alle diese Geschichten gemeinsam haben? Sie begannen mit einem kleinen, harmlosen Geräusch, das der Besitzer einfach ignoriert hat. Die modernen Autohersteller haben dir einen Bärendienst erwiesen. Sie haben unsere Autos in leise, komfortable Kapseln verwandelt. Sie haben den Motor unter 10 Schichten Dämmmaterial begraben, damit du nicht mehr hörst, wie er wirklich arbeitet. Warum? Damit du dich wohlfühlst. Und damit du ein Problem erst bemerkst, wenn es zu einer Katastrophe wird und die Garantie natürlich gerade abgelaufen ist. Heute durchbrechen wir diese Mauer des Schweigens. Ich bringe dir die Sprache deines Autos bei. Ich erzähle dir von 10 Geräuschen, 10 Vorboten des Unheils, 10 roten Flaggen, 10 mechanischen Schreien des Grauens. Wenn du auch nur eines davon hörst, gibt es nur eine richtige Reaktion. Sofort rechts ranfahren und den Motor abstellen. Denn jeder Kilometer nach diesem Geräusch ist ein Spiel russisches Roulette mit deinem Geldbeutel. Und, was noch viel wichtiger ist, mit deinem Leben. Wir beginnen unseren Countdown von den weniger kritischen, aber immer noch gefährlichen Geräuschen bis hin zum absoluten Albtraum. Dem Geräusch, das bedeutet, dass dein Motor bereits tot ist. Du weißt es nur noch nicht. Nummer 10, das schrille Pfeifen beim Bremsen. Mal ehrlich, dieses Geräusch hat jeder schon gehört. Ein hohes, ohrenbetäubendes, metallisches Quietschen, das auftritt, wenn du auf die Bremse trittst. Was du denkst, ach, die Beläge quietschen nur, wahrscheinlich Feuchtigkeit oder sie müssen sich erst einschleifen. Alles halb so wild. Was wirklich passiert? Das ist kein Quietschen, das ist ein Schrei. An den Bremsbelägen gibt es kleine Metallnasen, sogenannte akustische Verschleißanzeiger. Wenn das Reibmaterial des Belags bis auf ein kritisches Minimum abgenutzt ist, beginnt diese Nase an der Bremsscheibe zu reiben. Sie ist extra dafür konstruiert, dieses widerliche, unerträgliche Geräusch zu erzeugen. Das ist keine Fehlfunktion. Das ist eine eingebaute akustische Warnung des Herstellers. Hallo Besitzer, du hast nur noch 1 Millimeter Belag, noch ein bisschen, und du bremst Metall auf Metall. Was passiert, wenn du es ignorierst? Zuerst ruinierst du deine Bremsscheiben. Statt eines Belagwechsels für vielleicht 150 € wird ein Wechsel von Belägen und Scheiben für 400 bis 500 € fällig. Aber wenn du weiterfährst, kann das Reibmaterial komplett abgetragen werden und bei einer Vollbremsung kann der Belag einfach zerbröseln. Dann hast du an einem Rad keine Bremswirkung mehr. Die Folgen muss ich wohl nicht erklären. Was tun, wenn du dieses Quietschen hörst? Keine Panik, aber zögere es nicht hinaus. Du hast noch ein paar 100, vielleicht 1000 Kilometer, um sicher zur Werkstatt zu kommen und die Beläge wechseln zu lassen. Aber fahr in die Werkstatt, nicht in den Urlaub. Nummer 9. Knacken oder Rattern beim Einlenken. Dieses Geräusch tun viele als Eigenart des Autos ab. Du lenkst fast bis zum Anschlag ein, zum Beispiel beim Parken oder Wenden, und hörst ein deutliches, rhythmisches Knacken oder Rattern von der Seite des Rades. Knack, knack, knack. Was du denkst? Komisch, aber das Auto fährt ja. Wird schon nichts Schlimmes an der Aufhängung sein. Was wirklich passiert, das ist die Agonie eines Antriebsgelenks. Dieses Bauteil überträgt die Kraft vom Getriebe auf die Räder und ermöglicht es ihnen zu lenken. Es ist durch eine Gummimanschette geschützt, die mit Fett gefüllt ist. Mit der Zeit reißt diese Manschette. Das ganze Fett wird rausgeschleudert und Sand, Dreck und Wasser dringen ein. Das Gelenk läuft trocken. Der Dreck wirkt wie Schleifpapier und die Metallkugeln im Inneren beginnen sich selbst zu zermahlen. Dieses Knacken ist ihr Todeslied. Was passiert, wenn du es ignorierst? Eines Tages bei einem scharfen Anfahren mit eingeschlagenen Rädern wird das Gelenk einfach zerbersten. Das Rad verliert den Antrieb, das Auto bleibt stehen. Wenn das bei hoher Geschwindigkeit in einer Kurve passiert, können die Folgen fatal sein. Was tun? Sofort in die Werkstatt. Der Wechsel eines Antriebsgelenks ist keine übermäßig teure Reparatur. Aber wenn es während der Fahrt auseinanderfällt, kann es die Antriebswelle und die Radnabe beschädigen und dann wird die Rechnung um ein Vielfaches höher. Das ist ein Fall, bei dem das Geräusch nicht den Motor bedroht, aber direkt deine Sicherheit. Nummer 8. Ein Heulen oder Dröhnen, das mit der Geschwindigkeit zunimmt. Dieses Geräusch ist sehr heimtückisch. Es schleicht sich langsam ein. Zuerst ist es nur ein leises Summen, ähnlich wie ein Reifengeräusch.
Es ist monoton und seine Lautstärke und Tonhöhe ändern sich nicht mit der Motordrehzahl, sondern mit der Geschwindigkeit des Autos. Je schneller du fährst, desto lauter und höher wird es. Was du denkst, wahrscheinlich sind die Winterreifen so laut oder der Asphalt ist einfach schlecht. Was wirklich passiert, in 90% der Fälle stirbt hier ein Radlager. Ein kleines, aber kritisch wichtiges Teil, das es deinem Rad ermöglicht, sich zu drehen. Wenn das Fett darin austrocknet oder Schmutz eindringt, beginnen die Kugeln im Inneren zu zerfallen. Dieses Heulen ist das Geräusch von Metall, das bei hoher Geschwindigkeit auf Metall reibt. Was passiert, wenn du es ignorierst? Das Lager kann überhitzen und blockieren. Das Rad blockiert während der Fahrt. Bei 150 Kilometern pro Stunde auf der Autobahn ist das ein praktisch garantierter Kontrollverlust und ein schrecklicher Unfall. Ich kenne persönlich einen Fall, bei dem einem jungen Mann auf der Autobahn das vordere Radlager blockiert hat. Das Auto schleuderte und im Graben landete. Zum Glück war er allein und angeschnallt. Was tun? Sobald du dieses Heulen hörst, sofort zur Diagnose in die Werkstatt. Das Auto auf die Hebebühne zu nehmen und am Rad zu drehen, ist eine Sache von 5 Minuten. Der Lagerwechsel kostet Geld, aber das ist nichts im Vergleich zum Preis deines Lebens. Wir nähern uns den Geräuschen, die aus dem Herzen des Autos kommen. Und hier steigen die Einsätze um ein Vielfaches. Das nächste Geräusch ist der Vorbote für eine Getriebereparatur im Wert von mehreren tausend Euro. Nummer 7. Ein jammerndes Heulen unter der Haube, das sich mit der Drehzahl ändert. Dieses Geräusch ähnelt einem Jammern oder Winseln. Es tritt auf, wenn das Auto im Stand auf Drive steht oder wenn du losfährst und seine Tonhöhe ist direkt an die Motordrehzahl gekoppelt. Je höher die Drehzahl, desto höher und lauter das Heulen. Was du denkst, irgendein Riemen quietscht wahrscheinlich. Da muss man mal sprühen. Was wirklich passiert, hier schreit dein Automatikgetriebe vor Schmerz. Genauer gesagt, die Ölpumpe darin. Ein solches Geräusch bedeutet fast immer einen kritisch niedrigen Stand der Getriebeflüssigkeit, also des Öls, oder eine starke Verschmutzung. Die Pumpe saugt Luft zusammen mit den Ölresten an, kavitiert und erzeugt dieses Heulen. Was passiert, wenn du es ignorierst? Ölhunger wird dein Getriebe innerhalb von wenigen Dutzend oder 100 Kilometern töten. Die Kupplungen verbrennen, der Hydraulikblock und der Drehmomentwandler geben den Geist auf. Das Auto fängt erst an, beim Schalten zu ruckeln und dann bleibt es einfach stehen. Die Reparatur oder der Austausch eines Automatikgetriebes ist eine der teuersten Reparaturen am Auto. Rechnungen von 2, 3 oder sogar 5.000 Euro sind keine Seltenheit. Was tun? Sofort anhalten, den Ölstand im Automatikgetriebe prüfen, falls ein Messstab vorhanden ist. Wenn nicht, Abschleppwagen und Werkstatt. Nicht auf eigener Achse. Jeder Meter Fahrt kostet dich Hunderte von Euro aus deinem Budget. Nummer 6. Ein lauter, scharfer Knall, gefolgt von einem Zischen. Du fährst und plötzlich gibt es einen lauten Knall unter der Motorhaube, als ob ein Luftballon geplatzt wäre, und direkt danach hörst du ein lautes Zischen oder Pfeifen, besonders wenn du Gas gibst und das Auto verliert spürbar an Leistung. Was du denkst, irgendwas mit dem Auspuff? Der Endtopf durchgerostet? Was wirklich passiert, dir ist ein Ladeluftschlauch geplatzt. Ein moderner Turbomotor presst Luft mit hohem Druck in die Zylinder. Diese Luft strömt durch ein System aus Gummi- und Plastikschläuchen. Mit der Zeit werden sie durch Temperatur und Druck brüchig. Der Knall ist der Moment des Risses. Und das Zischen ist die Luft, die die Turbine komprimiert und die nun mit einem Pfeifen aus dem Loch entweicht, anstatt in den Motor zu gelangen. Was passiert, wenn du es ignorierst? Weiterfahren bedeutet, den Turbolader zu töten. Er wird unkontrolliert hochdrehen, um den nötigen Druck aufzubauen. Aber ohne die Last der komprimierten Luft können seine Drehzahlen das zulässige Maß überschreiten. Das führt zu seiner Zerstörung. Außerdem gelangt ungefilterte, schmutzige Luft am Luftfilter vorbei in den Motor. Was tun? Anhalten. Einen Blick unter die Motorhaube werfen. Oft ist der geplatzte Schlauch mit bloßem Auge zu erkennen. Weiterfahren ist nur im Notbetrieb möglich, sehr langsam und ohne starkes Beschleunigen bis zur nächsten Werkstatt. Der Austausch eines Schlauchs kostet Kleingeld. Der Austausch des Turboladers geht in die Tausende. Ich höre dich schon denken. Naja, das sind alles seltene Fälle. Mir passiert sowas nicht. Mein Auto ist neu, zuverlässig, ein Japaner. Glaub mir, die Gesetze der Physik gelten für alle. Und das nächste Geräusch ist das direkte Ergebnis der größten Lüge der Autohersteller. Nummer 5. Ein rhythmisches metallisches Ticken oder Klackern aus dem oberen Teil des Motors. Dieses Geräusch klingt wie das Ticken einer Uhr oder das Rattern einer Nähmaschine. Tak, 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 tak. Es ist bei niedrigen Drehzahlen deutlich zu hören und wird mit steigender Drehzahl schneller. Was du denkst, wahrscheinlich arbeiten die Einspritzdüsen so. Oder das ist einfach eine Eigenart des Motors. Was wirklich passiert, das ist der Schrei nach Öl. Im oberen Teil des Motors befinden sich die Hydrostößel, kleine hydraulische Stößel, die das Ventilspiel regulieren. Für ihre Funktion benötigen sie stabilen Öldruck.
Wenn der Ölstand auf ein kritisches Niveau sinkt oder das Öl alt ist und seine Viskosität verloren hat oder ein Ölkanal verstopft ist, füllen sie sich nicht mehr mit Öl und beginnen zu klappern, indem sie auf die Ventile schlagen. Was passiert, wenn du es ignorierst? Das ist der Anfang vom Ende deines Motors. Die ständigen Schläge werden die Ventile und die Nockenwelle zerstören. Der Verschleiß wird sich wie eine Kettenreaktion ausbreiten. Das ist der direkte Weg zu einer Motorrevision. Und es ist das direkte Ergebnis deines Glaubens an die Märchen vom Ölwechsel alle 30.000 Kilometer. In Wirklichkeit stirbt das Öl viel früher. Was tun? Sofort anhalten und den Ölstand prüfen. Wenn er niedrig ist, nachfüllen. Wenn der Stand in Ordnung ist, dann liegt das Problem beim Öldruck und Weiterfahren ist verboten. Abschleppwagen. Sonst kommst du in der Werkstatt schon mit einem neuen Motor an. Nummer 4. Ein schrilles Quietschen, das beim Kaltstart des Motors auftritt. Du startest das Auto am Morgen und von unter der Haube kommt ein lautes, schrilles Quietschen, das nach ein paar Sekunden oder einer Minute verschwindet. Was du denkst, der Antriebsriemen quietscht bei Kälte. Wird schon aufhören, wenn er warm ist. Was wirklich passiert? Ja, es ist der Riemen. Aber es ist nicht nur ein Quietschen, es ist seine Todesagonie. Dieser Riemen, der Keilrippenriemen, treibt alle lebenswichtigen Aggregate an. Die Lichtmaschine, die Servopumpe, falls vorhanden, den Klimakompressor und am allerwichtigsten die Wasserpumpe, die Pumpe des Kühlsystems. Das Quietschen bedeutet, dass der Riemen entweder gedehnt ist und durchrutscht oder eine der Rollen oder Lager der Aggregate festgefressen ist. Was passiert, wenn du es ignorierst? Eines Tages wird dieser Riemen einfach reißen. Und in diesem Moment fallen bei dir gleichzeitig die Servolenkung aus, dein Lenkrad wird steinhart, die Batterie wird nicht mehr geladen, das Auto geht nach ein paar Kilometern aus und, was am schlimmsten ist, die Wasserpumpe bleibt stehen. Der Motor wird nicht mehr gekühlt und überhitzt in 2 bis 3 Minuten. Wenn du das nicht bemerkst, tötest du ihn. Was tun? Dieses Geräusch darf man nicht ignorieren. Ab in die Werkstatt zur Diagnose des Spanners, der Rollen und des Riemens selbst. Nummer 3. Ein dumpfer, harter Schlag aus dem Fahrwerk beim Überfahren von Unebenheiten. Du fährst über eine Bremsschwelle oder durch ein Schlagloch und von unter dem Auto kommt kein federndes Bumm, sondern ein dumpfer, harter, einzelner Schlag. Tock. Als ob jemand mit einem Hammer auf einen Amboss schlägt. Was du denkst, das Fahrwerk ist einfach straff, die Straßen sind schlecht. Was wirklich passiert, höchstwahrscheinlich ist ein Traggelenk oder ein Spurstangenkopf gestorben. Das sind Gelenke, die deine Räder mit den Querlenkern und der Zahnstangenlenkung verbinden. Mit der Zeit verschleißen sie und es entsteht Spiel. Dieses Tock ist das Geräusch des metallischen Stifts, der gegen das Gehäuse des Gelenks schlägt. Was passiert, wenn du es ignorierst? Das ist nicht nur unbequem, das ist eine direkte Bedrohung. Bei einem starken Schlag, zum Beispiel wenn du mit Geschwindigkeit in ein Schlagloch fährst, kann das verschlissene Traggelenk einfach herausgerissen werden. Die Folge? Das Rad knickt unter dem Auto weg und legt sich auf den Asphalt. Das Auto verliert augenblicklich die Kontrolle. Das ist eine der schlimmsten Pannen, die während der Fahrt passieren können. Was tun? Hast du den Schlag gehört? Ab zur Fahrwerksdiagnose. Sofort. Der Austausch eines Traggelenks kostet fast nichts im Vergleich zur Reparatur der gesamten Vorderachse nach einem Unfall. Nummer 2. Ein tiefes, lautes Kratzen beim Gangwechsel im Schaltgetriebe. Du trittst die Kupplung, legst einen Gang ein und anstelle eines sanften Klicks hörst du ein lautes, unangenehmes, metallisches Kratzen. Krrr. Als ob du versuchst, eine Gabel in einen laufenden Mixer zu stecken. Was du denkst? Wahrscheinlich die Kupplung nicht ganz durchgetreten oder der Gang ist nicht richtig reingegangen. Was wirklich passiert? Hier schreien die Synchronringe in deinem Getriebe. Ihre Aufgabe ist es, die Drehzahlen der Zahnräder anzugleichen, bevor der Gang eingelegt wird. Wenn sie verschlissen sind, werden die Gänge live eingelegt, wobei die Zähne der Zahnräder aufeinanderprallen. Dieses Kratzen ist das Geräusch ihrer Zerstörung. Meistens passiert das wegen einer verschlissenen Kupplung, die nicht mehr vollständig trennt, oder wegen zu niedrigem Ölstand im Getriebe. Was passiert, wenn du es ignorierst? Du machst die Synchronringe komplett kaputt und danach die Zahnräder selbst. Die Gänge lassen sich gar nicht mehr einlegen oder springen während der Fahrt raus. Die Reparatur eines Schaltgetriebes ist ein komplexer und teurer Prozess. Oft ist es einfacher und billiger, ein gebrauchtes Getriebe vom Schrottplatz zu kaufen. Was tun? Das ist kein Geräusch, das von selbst weggeht. Zuerst in die Werkstatt zur Überprüfung der Kupplung und des Ölstands. Wenn du nicht zu lange wartest, kommst du vielleicht mit einem blauen Auge davon. Und hier sind wir, an der Spitze unserer Horror-Hit-Parade. Geräusch Nummer 1. Das ist keine Warnung mehr, das ist ein Nachruf. Es ist der mechanische Hammerschlag, der den letzten Nagel in den Sargdeckel deines Motors treibt. Nummer 1. Ein dumpfer, rhythmischer Schlag aus den Tiefen des Motors, der an einen Hammer erinnert. Dieses Geräusch ist unverwechselbar. Es kommt aus dem unteren Teil des Motors.
Es ist dumpf, schwer und sein Rhythmus folgt exakt der Drehzahl. Tok, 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 tok. Mit steigender Drehzahl wird es lauter und schneller. Das ist der berüchtigte Pleuel-Lager-Schaden. Was du denkst, in diesem Moment denkst du gar nichts mehr. In deinem Inneren wird alles kalt. Was wirklich passiert? Bei dir hat sich ein Pleuellager gedreht. Das sind dünne Halbringe aus Weichmetall, die als Gleitlager zwischen Pleuel und Kurbelwelle dienen. Bei Ölmangel oder extremer Belastung verschweißt sich die Lagerschale mit der Kurbelwelle und dreht sich mit. Das Spiel vergrößert sich auf Millimeter und das Pleuel beginnt mit furchtbarer Kraft auf die Kurbelwelle zu hämmern. Dieser Schlag ist das Geräusch dieser Schläge. Was passiert, wenn du es ignorierst? Der Motor wird sterben. Nicht vielleicht, sondern garantiert. Nach wenigen Kilometern wird das Pleuel entweder abreißen, oder es wird die Kurbelwelle zerschlagen, oder es wird ein Loch in die Wand des Motorblocks schlagen. In jedem Fall ist das Ende. Der Motor ist Schrott. Was tun? Wenn du dieses Geräusch hörst, tust du nur eines. Sofort. Motor. Aus. Kein bis zur Werkstatt fahren. Kein nur noch 1 Minute. Jede Sekunde, die der Motor mit diesem Schlag läuft, ist ein Minus von 1.000 Euro. Nur der Abschleppwagen. Manchmal, wenn man den Motor sofort abstellt, kann man den Block und die Kurbelwelle retten und kommt mit dem Austausch der Lagerschalen davon. Wenn du auch nur 1 Kilometer weiterfährst, kaufst du einen neuen Motor. Das waren sie. 10 Geräusche, die den klugen Autofahrer vom Opfer der Umstände unterscheiden. Dein Auto ist kein totes Stück Blech. Es ist ein komplexer Organismus, der ständig mit dir kommuniziert. Er klagt, er warnt, er schreit. Deine Aufgabe ist es, zu lernen, ihm zuzuhören. Hör auf, nur den Kontrollleuchten im Armaturenbrett zu vertrauen. Die gehen erst an, wenn es schon zu spät ist. Der wahre Gesundheitsindikator deines Autos sind deine Ohren. Wenn dieses Video für dich nützlich war, wenn du auch nur ein neues Geräusch kennengelernt hast, abonniere.